Wer spielt mit de Lütt? Wer mit Marionetten? Wer missbraucht seine Macht? Schon so lang. Wer spielt mit de Lütt? Wer mit Marionetten? Wer missbraucht seine Macht? Schon so lang. Die Welt kann auf euch verzichten. Bald zahlt ihr den Preis. Euer Werk ist Zerstörung und Angst. Euer Werk ist Zerstörung und Angst. Aber am End ist nur jedes Arschloch. Erstickt an seiner eigenen Gier. Die Welt kann auf euch verzichten. Bald zahlt ihr den Preis. Beide senile Deppen. Die Entscheidungen treffen, die die Welt vernichten können. Schleicht euch, haut ab. Die Welt ist so viel besser. Ohne euch.